Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Mir ist gerade ganz spontan eine Idee in den Sinn gekommen, nämlich ihr seht da Monsieur Français, der Little Thunder oder auch der kleine Donner mit dem gelben Set. Und das gelbe Set mache ich, also es ist geil, weil der Original kleine Donner, nachdem ich das Ross benannt habe, hat eigentlich eine gelbe Mähne. Aber weil das Ross keine gelbe Mähne hat, habe ich es mit der Ausrüstung wieder wettgemacht. Und wie ihr vielleicht schon erahnen könnt, ich versuche heute, den Yakari nachzustellen. Vielleicht kennt ihr ihn von der Yakari, da der Indianer-Zeichentrickfilm. Es gibt auch CDs davon, also Hörbücher. Und ja, dann versuchen wir es mal. Also der kleine Donner habe ich schon ausgerüstet, weil in der Serie trägt er keine Ausrüstung. Also dann schauen wir mal, ob es da irgendetwas gibt, wo ich mich kann so einkleiden kann. Vielleicht, also fangen wir mal an mit dem Oberteil. Oh, das ist schwierig. Irgendwie. Ich schaue mal im Global Shop. Noch aber im Besitz anzeigen. Dann Kleidung machen wir braun. Gibt es da irgendetwas, wie so eine Art Fäden hat, oder wie man das kann sagen? Gibt es da etwas? Ja, irgendwas etwas Westernmäßiges oder so? Das ist ja echt schwierig. Das Oberteil gibt es ja gar nicht. Okay, lol, wie sieht denn das aus? Oh je. Da irgendwie so etwas, so ähnlich. Ich glaube, ich habe es gefunden. Gut, dann geht es weiter mit den Hosen. Wird jetzt ein bisschen schwierig, weil der Yakari hat etwas wie so eine grün-schwarze Schürze, aber eigentlich eine rote Hose, so eine knallrote. Irgendwie. Oh, die ist perfekt. Oh, die ist wirklich perfekt. Gut, dann Füße wieder braun. Braune Mokassins. Gibt es da vielleicht gar Mokassins? Irgendwie so etwas? Die habe ich ja schon. Nein, das sollte geschlossen sein eigentlich. Irgendwie so etwas. Vielleicht einfach ein bisschen heller. Da. Oh, ich glaube, die sind gerade voll gut. Oder? Die. Oh nein, das sind noch besser, weil eigentlich die Schuhe und das Oberteil haben genau die gleiche Farbe beim Yakari und die beiden jetzt auch. Dann haben die Schuhe gar keine, die lasse ich so. Dann, jetzt wird es schwierig, der Kopf. Er hat ja ein blaues Stirnband. Was? Stirnband. Mit der Feder, aber Feder gibt es da eben nicht. Aber ein Stirnband gibt es auch nicht. No, jetzt ist eher dunkelblau. Am ehesten noch irgendwie das. Gut, ich scheitere beim Kopfschmuck. Vielleicht gibt es auch irgendwie in Weiß oder in Schwarz etwas. Ja, ich glaube, ich nehme das da. Und dann mal schnell schauen. Vorschau zeigen. Gut, dann nehme ich einfach mal die Sachen. So, da wären wir. Und dann tue ich das mal anlegen. So, und dann brauche ich da noch die Mütze. Wo ist die? So, das wäre mein Outfit. Ich weiß nicht, ob man es irgendwie kennt. Wo ist der? Da ist er. Aber, wenn ich jetzt mal die Ausrüstung beim kleinen Donner ausziehe. Okay, irgendwie, wenn man ganz genau her schaut, erkennt man es. Oh, ist das cool. Ja, eben, das war jetzt eine ganz spontane Idee gewesen. Und ich finde, besser kann man es wahrscheinlich nicht machen, weil es gibt kein anderes Oberteil, das in die Richtung geht. Und der Little Fun ist Level 2. So. Ach ja, man erkennt's. Oh, ist das cool. Ja, also das wäre ich. In meinem Yakari-Outfit. Also ich finde es echt gelungen. Man erkennt es irgendwie. Und ja, dann schreibt doch mal einen Kommentar, wie ihr das findet. Vielleicht ist es auch für euch absolut schrecklich. Was sind noch die Haare in den Sinn gekommen? Ich gehe schnell in die Datenbank rein und schaue da bei den Frisuren einmal, was so in Schwarz so gibt. Gibt es da eine, die gerade passen würde, dann würde ich mir die eben noch holen und dann gerade ausrüsten. Ich habe die perfekte gefunden. Jorvik City Shopping Center. Gut, dann geht's ab ins Shopping Center, würde ich mal sagen. Also ich bin jetzt im Shopping Center gewesen und ohne Erfolg. Ich habe keinen Friseur gefunden. Darum habe ich jetzt mal schnell nachgeschaut. Und in Silverglade gibt es genau die gleiche Frisur. Also geht's ab nach Silverglade Village, nehme ich mal an. Silverglade Village. Dann mal schauen, ob die passt. Starcoins habe ich noch genug. Friseur. Die da. Kaufen wir die. Und jetzt bin ich gespannt. Oh mein Gott. Das ist ja tausendmal besser. Wie cool. Okay, das ist lässig. Das ist echt cool. Machen wir dann schnell irgendwie Licht. So. Okay, das ist wirklich. Okay, ja, man kennt's. Man kennt, wer ich da darstellen sollte. Oh mein Gott, ist das toll. Ah, wie cool. Ja, es ist wirklich gelungen, finde ich. Gut, dann würde ich sagen, wäre es das für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe euch ein bisschen unterhalten und so. Gut, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.